Die CDU hat wohl zugelegt, zumindest nach der jetzigen Prognose. Und das freut die Anhängerschaft der Union. Der Jubel in Bremen für Elisabeth Motschmann nimmt kaum ein Ende. Wir hoffen, dass sie aber jetzt gleich mit ihrem Statement für uns da sein wird. Ich versuch's mal. Ich versuch's mal. Jetzt kann man sie gar nicht sagen. Vielen Dank. Unglaublich, die da im Faden. Also ich glaube, offensichtlich hält der Applaus für die CDU noch sehr an. Jetzt versuch ich's mal. Danke, danke, danke. An alle, die geholfen haben, diesen Wahlerfolg für die CDU zu organisieren. Wir haben gewonnen. Wir haben unsere Wahlziele erreicht. Applaus Wir wollten rot-grün knacken. Und das hat wohl nach meinen Informationen fast oder ganz geklappt. Endlich. Applaus Die Bürger, die Bürgerinnen und Bürger haben rot-grün abgestraft. Und sie wollen nicht länger von dieser Truppe regiert werden, meine Damen und Herren. Tschüss. Ich gehe jetzt auf einen kleinen T gathering. Und ihre Faden haben keine Ahnung.